Ich weiss nicht einmal, was für Holz es ist, weil es ist wirklich ganz frisch, oder? Die Dendrochronologen haben Ferien, die sind jetzt am Montag, können sie dann, aber dann ist es Sport für euch. Aber kann man das noch machen mit so altem Holz, Dendrochronologie? Ja, wenn es ein Eichen wäre, ja. Eichen. Aber das ist ein Weichholz, es ist nein, es ist ja kein Nadelholz. Nein. Kein Ist, es ist, ich hätte jetzt gesagt, Erlen, Pappeln, irgend sowas, aber Birken, ich kann es nicht sagen. Ja, ja, nein, die Steine kommen aus dem Einzugsgebiet vom Rheingletscher. Die kommen vom Sentis, vom Bündnerland. Also wir haben das sind Gneis, das sind halt Billigsteine auch. Es hat den Kalkstein, es hat Sandstein. Und der Gletscher hat die halt hier abgelassen, in den Moränen. Und die haben das dort geholt. Also was ich kann beweisen ist, dass es eine Normalverteilung ist. Es ist das, was man in einer Team vermutet. Geht's da? Es ist wirklich ganz frisch. Das ist am 17. November. Ist der Klapper fürs Bohr, ja genau. Und dann haben wir dann einen Schnitt noch von Hand durch, also mit dem Backen durch den Rücken gemacht. Und es vorgekommen sind noch weitere Pfähle, alle relativ dünn. Also es war sicher kein Gebäude oder so, sondern ein Gestell oder eine leichte Konstruktion. Und das ist in der Backenschaufel sind noch 3 Pfähle im Sediment gesteckt. Also das ist jetzt nicht wie in situ, aber noch in loco, oder? Ja. Wie tief ist es denn jetzt das Wasser? Ja, zwischen 4 Meter, 4, also zwischen 3 und 5 Meter. Ja. Genau. Ja. Genau. Es hängt natürlich ab, wie der... Es ist zwischen 3 und 5 Meter. Ja. Im Winter, wenn der See sehr tief ist, ist es 3 Meter. Ja, dann können wir baden. Wir können das erst schnell aufholen. Es hat noch genug. Ja. Also wir haben 170 eingemessen. Mittlerweile hat Livia Enterli mehr gefunden, die noch zum Teil im Streiflicht sind. In Bottighofen tauchen sie ab, also hinter Altenau werden sie überdeckt, dann wissen wir es nicht. Und die Deutschen haben jetzt noch etwa 20 auf der bayerischen Seite gefunden. Also sind sie jetzt auch gerade da. Es ist ein schöner Artikel in der Schwäbischen Zeitung. Der Bayerische? Ja, zwischen Lindau und Wasserburg. Also was ist neu? Wir haben im 18 haben wir den Hügel 5 untersucht. Und jetzt, da hat
Herbst, oder Spätherbst, haben wir den Hügel 115 untersucht. Der Hügel 5 war bei Gutwil und jetzt sind wir vor Hesswil. Was die grosse Freude, also eine Überraschung, was immer gehofft, aber die grosse Freude ist, wir haben auch beim Hügel 115 Pfähle gefunden, die in diesem feinen Seeboden gesteckt sind. Der Pfahl, das ist der hier. Der ist an der Basis. Sie sehen hier einen Stein, wo sie also das ist der Hügel und da haben sie Taucherinnen und Taucher haben Steine weggenommen und dann bei dem Schnitt, den sie freigelegt haben, ist der Pfahl vorgekommen. Das heisst, Steinhäufen sind gleichzeitig oder nachher wie der Pfahl. Der Pfahl ist ein Weichholz. Ich kann Ihnen noch nicht sagen, ist es ein Erlen, ein Buchen, ein Eschen oder ein Birken. Weil die Dendrochronologen sind noch in der Ferien und das ist letzte Donnerstag. Das Donnerstag vor einer Woche früher gekommen. Die haben jetzt 2 Wochen wohlverdiente Ferien gehabt. Am Montag werde ich Ihnen den Pfahl zeigen und dann werden Sie mir gerade sagen können, was es ist. Also ich möchte mich jetzt nicht auf das rauslassen. Sicher ein Baum, es ist keine Weisstanne, es ist keine Eiche, es ist irgendetwas, das im Uferwald in der Nähe gewachsen ist. Was auch typisch ist für einen Pfahlbau, Haus, sind die Pfähle, wir haben etwa ein Dutzend jetzt hier neu gefunden, sie sind dünn, also sie haben so einen Durchmesser zwischen so und das ist ja ziemlich dicker schon. Das reicht nicht für ein Pfahlbauhaus zu tragen. Das heisst, es sind, wenn die hölzernen Bauten auf diesen Hügeln oder bei diesen Hügeln sind leichte Konstruktionen, eine Plattform, ein Gerüst, eine Markierung. Wir wissen aber nicht, wie bilden die ein Rechteck oder einen Kreis. Weil wir haben sie nur in dem Bereich, wo die Taucherinnen Steine freigelegt haben. Das ist ein kleiner Ausschnitt, ein paar Quadratmeter. Und nachher sind wir ja mit dem Radikal, haben wir dann wirklich wieder einen Schnitt gemacht durch den Hügel. Und in der Backenschaufel, das ist noch gar noch nicht ausgedruckt, das ist so mal. Also wenn wir ganz ehrlich sind, wir wissen es nicht. Wenn der Mensch 78'000 Tonnen Stein von A nach B schleppt, dann macht er das entweder, weil er das braucht zum Überleben, also für Nahrungsmittelbeschaffung oder Schutz, oder Gloria in excelsis Deo, für irgendwelche Gottheiten, Mächte. Zum Fischfangen müssen Sie nicht 78'000 Tonnen Stein bewegen. Können Sie mit der Angelrute, mit dem Netz, mit den Reusen rausholen. Wie viel? 78? 78'000 Tonnen sind hier verklappt. Sie brauchen auch nicht so etwas, um die Felder von Stein freizuräumen, weil das ist am Strand. Die machen den Acker nicht am Strand, dann machen sie ein bisschen hinten dran, wo er vor der Überschwemmung geschützt ist. Lesehäufen ist natürlich das Erste, was wir dran denken. Weil Landwirtschaft, das sind ja Pfahlbauten in dieser Zeit, das ist vor 5'500 Jahren entstanden. Pfahlbauten, die haben natürlich Pfahlbauen, Hängefelder. Wir kennen alle die Steinmühlen in der Bretagne, in Südengland. Also Stein von A nach B schieben in diesen Dimensionen ist überhaupt kein Problem für die Menschheit. Aber brauchen wir hier auch nicht. Beziehungsweise die Lesehäufen werden weiter im Lande sein. Dann bleibt eigentlich nur noch etwas Kultes. Da haben wir extrem bisherige als Archäologinnen und Archäologen. Weil dann wird es schwammig. Wir sind gerne faktenbasiert. Ich kann Stein messen, Länge, Breite, Dicke, Gewicht. Ich kann herausfinden, was für ein Holz. Ich kann Bearbeitungsspuren anschauen. Der ist zugespitzt, sicher mit einem Steinbieli, die Facette. Er ist weich, also er ist alt. Wird der aufbewahrt? Also, der wird aufbewahrt, ja. Ich muss immer wieder ein bisschen drüllen, dass er nass bleibt. Und das geht 2 Jahre oder wie lange? Nein, das wird jetzt, also jetzt wird das erste Mal gezeichnet. Die Spuren Materialbestimmung, was ist für ein Holz. Ja. Dann werden wir C14-Probe nehmen, dass wir das Alter herausfinden können, wie alt ist er. Und dann wird Linda, unsere Restauratorin, wird in Polyethylenglykol einlegen, ein paar Wochen, Monate. Das Wasser, das jetzt hier drinnen ist, das die Poren stützt, durch das wasserlösliche Wachs, das Polyethylenglykol gestützt wird. Sie können auch Zucker nehmen, kandieren, also quasi ein Austausch, bis das Wasser, das in diesem Pfahl ist, durch das PEG
ersetzt ist und nachher, wenn er voll gedrängt ist im Pack, kommt dann nachher eine Viertrocknungsmaschine vom Amt. Dann tun wir quasi sublimieren die Restfeuchtigkeit raus in Dampfform und dann ist er konserviert. Das kennen Sie vom Pulverkaffee, also gefriertrocknete Farbe, die Form und der Geruch bleiben gleich. Also das ist die beste Methode, eigentlich ein Nassholz zu konservieren, dass wir es dann eben können auch ausstellen können, weil da würde jetzt, ja, wenn wir jetzt nichts machen, dann würde eben die Feuchtigkeit, die drin ist, rausgehen und dann würden die Poren kollabieren und dann gibt es Trockenriss und dann haben wir Pulver. Ist das wie da Das ist genau, die sind zum Teil lufttrocknend, die sind natürlich nicht sehr schön. In Europa existiert sonst nicht noch ähnlich. Bis jetzt nicht, das ist, aber wir sind ja auch wie die Jungfrau zum Kind gekommen. Wer hat die Idee gehabt, dass 300 Meter vom Ufer weg so Steinhäufen liegen? Das ist jetzt wegen dieser Tiefenschärfevermessung früher gekommen. Genau. Und jetzt sind natürlich alle am Suchen. Also Europa fängt ja schon da an. Also die Bayern zwischen Lindau und Wasserburg haben jetzt auch schon 24 Hügel. In Zogersee haben sie gefunden. Die Österreicher haben das Gefühl, sie haben es gefunden. Allerdings sind das Hügel, die so 2 Meter Durchmesser haben. Dort ist es dann tatsächlich Fischerei. Wir haben hier im See ja die Fischreisen, wo man Zweig aufschüttet. Und das haben sie am Wörthersee, im Kötschacher See mit Stein gemacht, Fischen. Weil da können sich die Jungfische oder zum Leichen oder zum sich verstecken, haben wir hier die Jungfische in diesen Steinhäufen und dann kommt der große Hecht oder der Wels und die kann man dann dort tackeln. Das ist ein neues Forschungsgebiet. Das ist ein neues Forschungsgebiet und weil es, wenn wir da die Journalistin wieder ins Fokus nehmen, weil es rätselhaft ist, interessiert das. Also die Medien sind voll drauf ab, weil natürlich auch die Menschheit sich für Rätsel interessiert. Solange wir nicht wissen, was es ist, gewiss, oder? Das Schlimmste, was mir passieren kann, wenn jetzt einer kommt und sagt, das ist das, und ich muss sagen, du hast recht, oder? Also wir lassen das jetzt. Aber ich muss ehrlich sagen, dass vorne dran gesagt, wir werden es nie herausfinden, glaube ich. Also, es sind Steine, es sind Hölzer, wir haben keine weiteren Funde. Also wenn es jetzt ein Siedlungshügel wäre, hätten wir noch Keramikscherben, Knöchel, Steinwerkzeuge. Wir haben nichts, wir haben nur Hölzer und die Steinhügel. Wegen dem Seespiegel, da ist ja diskutiert worden, ob es im Trockner oder Tunnelsee, weiss man da schon etwas mehr? Also wir wissen, dass der Seespiegel in den letzten 15'000 Jahren etwa 10 Meter variiert hat. Also in der Mittelsteinzeit, so vor etwa 10'000 Jahren, ist der See bei 400 Meter über Meer gewesen. Also höher? Höher. In dieser Zeit, wenn der Hügel sagen wir 35. Jahrhundert, das heisst etwa vor 5'500 Jahren, wissen wir, dass der See sehr tief war. Das wissen wir nicht anhand von diesen Häufen, sondern anhand von der Bleiche hier. Das Dorf Bleiche 3 hat Kulturschichten, die bis auf 92, 80 runter sind. Jetzt können Sie natürlich noch sagen, ja gut, die haben abgehobene Böden gehabt, aber von der Erhaltung her müssen wir sagen, der See ist schon fast bei 93 Punkten. Und das würde ziemlich genau passen, wenn man so ein bisschen die Kuppen von diesen flachen Flächen anschaut. Die würden dann gerade so knapp im Winter rausgüchseln. Aber Sie haben es ja gesehen bei der Animation. Wahrscheinlich hat es eben schon in diesen 150 Jahren, wo man die Hügel gebaut hat, in diesem Zeitfenster, hat es eben auch noch leichte Variationen gehabt. Dass vielleicht der eine Hügel dann schon nicht mehr auftaucht ist und der andere, der gerade aktuell war, hat man dann den Inseleffekt. Also stell dir vor, wenn sie so weit oben waren, dann hat auch die Wellen und so, die Erosion jetzt dann auch verändert, oder? Nein, es ist durchaus möglich, dass wir gewisse Setzung haben, dass sie mal ein bisschen noch prominenter waren. Aber die Wasserenergie ist relativ, also auch bei einem hohen Sturm, so ein Stein, der bewegt sich horizontal nicht groß. Vertikal kann sein, dass das Lockensediment unten ein bisschen freigespült wird und das runterkommt. Was natürlich wieder für mich spricht, dass sie eben wahrscheinlich schon einmal noch ein bisschen weiter oben waren. Also, jetzt haben wir das Verhältnis fast einen halben Meter, damit sie wirklich gut rausschauen. Aber der halbe Meter kann natürlich durch eine vertikale Setzung entstanden sein.
Das ist gut möglich. Ich habe eine Frage. Es gibt ja Zusammenarbeit jetzt eben zwischen eigentlich Archäologen, visueller Kommunikation, findet auch eine Zusammenarbeit statt mit Kulturanthropologen oder Ethnologen, also wo im Prinzip auch, man könnte sich auch vorstellen, dass auf diesen Strukturen eine Art Totempfähle oder Holzstrukturen sind, die nicht mehr erhalten sind. Dass man zum Beispiel Familienclans, dass jeder so seinen Hügel hat, so etwas in dieser Art. Wir haben, also das Erste, was wir gemacht haben, wir haben mal alle Fakten zusammengetragen, die wir bis jetzt haben die auch veröffentlicht in einer Fachpublikation. Und dann hat natürlich der Austausch, dann hat das auch andere Kollegen gesehen und haben dann auch, wir sind in Diskussion und das ist durchaus möglich, ethnologisch noch so Sachen zu finden. Wäre dann etwas, das über dem Boden, also in der Luft wäre, etwas aus Holz, das wäre wahrscheinlich nicht so gut erhalten wie im Pfahl. Gar nicht. Das wäre nicht mehr erhalten. Das ist unser Dilemma. Alles, was abgehoben ist an der Oberfläche, ist weg. Ist weg. Ist nur also noch wir das, haben nur noch Basis. Wir wissen nicht, wie es weitergeht. Also wir können auch sagen, der Pfahl ist weitergegangen. Aber ob jetzt da ein Barren oder eine Plattform für einen Totenkult dort oder ein Beobachtungsposten oder was auch immer. Alles ist weg. Ja. Wir können nur aber das, was im Boden steckt und was so schwer ist und nicht kaputt gehen kann, können wir gehen. Das heisst, archäologisch können wir nichts mehr sagen. 35. Jahrhundert vor Christus. Aber das weiss man jetzt bei einem. Beim einen Hügel wissen wir es jetzt. Und da werden wir es jetzt anders sein. Das werden wir aber herausfinden. In 3-4 Monaten wissen wir das. Das ist das Erste, was wir werden machen. Holzartenbestimmung und sofort eine Probe ins C14 ab.